Ich weiß nicht, wie ich dir das sagen soll. Vorfahren erstmals die mörderische Kraft von Stein und Knochen im Werden verlassen. Im Namen Gottes. Und somit herzlich willkommen zurück bei Fallout 3. Wir werden uns jetzt nach Megaton begeben, in diesen wirklich wunderschönen, ästhetisch abartig grauen Ort oder Stadt, wie du das auch immer nennen willst. Im Prinzip, ja, er lädt ein zum Kotzen. Willkommen in Megaton. Oh. Die Bombe ist vollkommen sicher. Versprochen. Immer hereinspaziert. Ich wünsche Ihnen einen schönen Aufenthalt. Ja, danke schön, Meister. Willkommen. Wer bist du oder wer seid ihr zwei? Lea. Hallo. Karawanenwache. Willkommen im fahrenden Schrottladen von Crazy Wolfgang. Abfalldepot, Müllbasar und Plundermarkt. Nun, welchen Krimskrams kann ich, der verrückteste aller möglichen Wolfgangs, Ihnen denn anbieten? Ich würde gerne etwas über die Handelskarawane hören. Ich durchstreife das Ödland auf der Suche nach dem besten Schrott, den hochwertigsten Trümmern und verwertbaren Abfällen. Alles hat einen Wert. Und mein Weg führt mich immer durch Canterbury Commons. Der Bürgermeister dort, Rowe, hat immer Platz für einen schlauen Müllsammler wie mich. Ich bin hier, weil ich kaufen will. Wir haben nur die hochwertigsten Überbleibsel aus Schrott und Müll. Ja, na bitte, Gorsche, dann sind wir uns ja schon einig, wir zwei Hübschen. Wir werden uns noch ein paar Stimpacks mitnehmen, ein paar Stümperpakete. Aber ich glaub net, dass wir irgendwas haben. Die Lackierpistole tun wir mal weg, die zwei tun wir weg. Motorrad. Notenheft. Schauen wir mal, was das ist. Stützbandage und den Wunderkleber. Können wir ihm noch irgendwas andrehen, dem guten Herrn? Kampfmesser, Kreuzschlüssel, Papas Luftgewehr, geben wir ihm. Med-X, schadensresistent, plus 25, okay. Die zwei Mentats werden wir Zwei Messer tun wir weg. Outfit, Psycho, brauchen wir das? Weg damit, brauchen wir nicht. Rat-Kakerlakenfleisch, 19 Stück. Den tun wir weg, Schlagring tun wir weg, schmutziges Wasser, das lassen wir dabei noch, die zwei Scotch tun wir weg, das Springmesser tun wir weg, Sturmgewehr, Tunnelschlangen-Outfit, das halten wir uns noch, Nahkampfwaffen plus 5, das ist immer fein und immer, ja, gastlich gesehen. Whisky tun wir, Wodka, die Yum-Yum-Eier und das tun wir weg. Nein, den halten wir uns. Dir sag ich's. So schaut's nämlich aus im Schneckenhaus. Ja, ja, ja. Baseballschläger brauchen wir nicht, die chinesische Pistolen brauchen wir die. Die macht Schaden 2, die macht Schaden 5 und die 32er Pistole macht Schaden 3. Wir verkaufen ihm diese, genau. Die können wir nötigenfalls reparieren. Obwohl, na, da haben wir auch genug Munition. Das Sturmgewehr macht Schaden 15. Halten wir uns noch. Wir werden das jetzt akzeptieren. Danke. Beenden. Ja, gern geschehen, Crazy Wolfgang. Ich muss los. Viel Glück da draußen. Vielleicht finden Sie ja nächstes Mal was Interessantes für mich. Natürlich finde ich etwas Interessantes für dich. Ja, begrüße Karawanenwache. Gegend. Ja, es gibt ja auch nur weit und breit diese Stadt. Der Rest ist scheiße. Ja. Willkommen in Megaton. Wir gehen jetzt mal in Richtung Megaton. Schauen wir mal. Verdammt sein. Noch ein Neuling. Mein Name ist Lucas Sims. Bin der Sheriff der Stadt. Und Bürgermeister, wenn man mich braucht. Ich weiß nicht warum, aber ich mag Sie. Irgendwas sagt mir, dass Sie okay sind. Willkommen in Megaton. Ja. Sagen Sie Bescheid, wenn Sie was brauchen. Begrüße, das ist eine schöne Stadt, Sheriff. Freut mich, Sie kennenzulernen. Sie sind freundlich und haben Manieren. Wir werden gut miteinander klarkommen. Sie behandeln die Leute gut und dürfen bleiben, solange sie wollen. Okay. Freut mich, dass wir uns verstehen. Kann ich Ihnen irgendwie helfen? Ich suche meinen Vater. Er ist in den besten Jahren. Haben Sie ihn gesehen? Ich habe nichts gesehen. Ich muss hier so viele Brände löschen, dass ich mir nicht jeden Besucher merken kann. Ich würde mich mal in der Stadt umhören. Reden wir über diese Bombe. Was gibt's da zu reden? Glauben Sie nicht, dass jemand das Ding entschärfen sollte? Ich glaube kaum, dass einer der Ansässigen dazu imstande wäre. Außerdem merken die meisten Leute gar nicht, dass die Bombe eine Bedrohung darstellt. Und zur Hölle, Cromwell und diese Verrückten von der Kirche des Atoms verehren das verdammte Ding. Warum? Wissen Sie etwa, wie man das Ding entschärft? Ein für alle Mal? Normalerweise mit Sprengstoff 29 Punkten bist dabei. Wir werden's einmal probieren, wir werden aber vorher speichern. Ich kann mich darum kümmern, die Bombe zu entschärfen. Ah, in Ordnung. Aber hören Sie, sehen Sie sich's erst mal an. Ganz unverbindlich. Wenn Sie den Auftrag ausführen, sind 100 Kronkorken für Sie drin. Weißt was, wir wollen am Anfang net habgierig werden, das kommt dann später mit der Zeit. Ich möcht die Sprache noch ein bissel erweitern. Großartig. Dann tun Sie, was in Ihrer Macht steht. Aber seien Sie vorsichtig. Ich muss los. Jagen Sie uns jetzt nicht in die Luft. Jö, 15 Fertigkeitspunkte können wir jetzt vergeben. Scheiße, bin ich geil. Ja, da machen wir mal 40. Dann möcht ma da einen Punkt machen. Kleine Waffen. Werden wir em, wart einmal, was können wir denn noch machen? Da geben wir em vier Punkte, so, dass wir da auf 20 sind, dass das alles, ja, eben, du weißt ja, was ich mein. Kleine Waffen. Kleine Waffen. 17. Nahkampfwaffen. Die Fertigkeit Nahkampfwaffen bestimmt ihre. Würden wir Fallout 2 spielen, würde ich auch auf die Nahkampfwaffen zugreifen, weil sie in diesem rundenbasierten Kampfsystem ein bissel mehr Sinn machen. Wir werden aber die fünf Punkte, wart einmal, okay, was ist da? Je stärker, okay. Wir werden jetzt vorerst einmal diese fünf Punkte bei die Dietriche vergeben. Und da haben wir Waffenfreak, fünf weitere Punkte. Im Kampf männlichen 10 % mehr Schaden. Little League-Spieler, Nahkampfwaffen und Sprengstoff. Mit dem extra intensives Training können Sie jedem Ihrer beliebiger Special-Attribute einen Punkt hinzufügen. Heller Kopf 2, Elektra, Wissenschaft und Medizin, Dieb, Fertigkeiten, Schleichen und Dietrich. Na, wir werden da nochmal einen Punkt dazugeben. Ja, bei Heller Kopf. Genau. Megaton. Was gibt's? Nicht viel. Jetzt amol da mal zwischenspeichern. Ich möcht wissen, ob das so hinhaut, wie ich mir das jetzt amol vorstell. Weil wenn das hinhauen sollte, wenn das wirklich hinhauen sollte, so wie ich mir das vorstell, kriegen wir in Megaton eine Bleibe. Hahaha. La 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 la. Die Bombe scheint inaktiv zu sein, aber eine genauere Untersuchung zeigt, dass sie noch funktionstüchtig und daher weiterhin sehr gefährlich ist. Mit der richtigen Ausrüstung wäre es ein Leichtes, sie detonationsbereit zu machen. Sie entschärfen würde aber einen hochqualifizierten Sprengstoffexperten erfordern. Ja! Ja! Wir haben's geschafft. Scheiße, san wir geil. So. Tuff, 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 wir fahren in den Puff. Ich soll verdammt sein. Sie haben's geschafft, oder? Sie haben das Ding entschärft. Hier ist Ihre Belohnung. Hey, ziehen Sie doch hierher. Hinter der Brass Lantern gibt's noch ein freies Haus. Hier sind Schlüssel und Unterlagen. Ich kann Ihnen nicht wirklich helfen. Aber reden Sie mit Moira. Sie hat jede Menge Dinge, mit denen Sie das Haus etwas rausputzen können. Wow, da haben wir jetzt einiges bekommen. Okay, wir werden aber jetzt nicht mehr. Warte mal, ich muss los. Passen Sie auf sich auf. Natürlich, wenn du das schon so verwegen sagst, werden wir auf uns aufpassen, heast. Gut, ja. Eins, zwei, drei, vier. Wart. Ah, ein bisschen Licht, so soll es sein. Öffnen, Tür zu nach mein Megaton-Haus. Ja, bitteschön. Wenn ich mich vorstellen darf, ich bin Wadsworth, Ihr persönlicher Roboter-Butler. Ich bin hier, um mich um Ihre Bedürfnisse zu kümmern und Sie zu unterhalten. Was darf es denn sein? Erzähl mir einen Witz. Papa, was ist ein Vakuum? Ich hab's im Kopf, aber ich komm nicht drauf. Das ist so blöd. Ich werde gewissenhaft aufräumen, während Sie weg sind. Ja, danke, Meister Cosworth. Cozy. Ah, na, der Wozy ist das, genau. Ja, das ist ein Blödsinn. Die tun wir mal alle weg. Wir werden noch so viel Pistolen mit uns mitschleppen, dass die ausscheißt. Dir sag ich's. Ach so, das geht ja. Haha! Da tun wir mal unser, was tun wir denn da überhaupt eini? Einmal alles, was gebannt ist. Nahkampfwaffen plus 5, das nehmen wir mit. Nahkampfwaffen. Da nehmen wir lieber das mit. Wir werden einmal schauen, vielleicht kriegen wir irgendwo einen Vault-Anzug her und dann können wir den vielleicht reparieren. Das war's nämlich. Okay, und im ersten Stock, oder ist Bingo. Kühlschrank, genau. Da tun wir jetzt mal ein bissel a Fressi eini, gell? Weil was wir haben, das haben wir. Blutpaket, Buffout, Med-X, Nuka-Cola, die 19 tun wir rein, das tun wir da eina, schmutziges Wasser tun wir auch da dazu eina. Und wir haben eigentlich ein sehr gutes Gewicht auf der Waage, gell? Jo. So, Cozy, 5 Millimeter. Was? Was ist denn da herin? Der ist leer. Gut, wir bewahren dabei unsere Kronkorken und dieses Notenheft bewahren wir dabei auf. Warte mal, was ist denn, was steht denn in diesem Notenheft? Das tät mich jetzt einmal interessieren. Nix. Gut. Kann das vielleicht ein Questgegenstand sein? Mir wurscht, wir lassen's einmal da, der Rest ist mir wurscht. Aus dem Weg. Sie kennenzulernen. Ich bin Ihr neuer Robo-Butler. Ich weiß. Ich möchte schlafen. Für mal 5 Stunden. Schön, Sie gesund und wohlbehalten wiederzusehen. Gern geschehen, Meister. Meister Schwadroni Macaroni. Gut. Ja. Er redet wieder nen Stuss. Und ums Eck überrollt ihn gleich der Bus. Begrüße. Gut. Hinaus aus der schönen Stadt. Wir haben jetzt momentan kein Ziel. Also, ja, wir gängen einmal ziellos. Wir gängen einmal ziellos durch die Gegend. Ja, wir werden jetzt mal auf die Karte gucken, ein bissel glänzt, gell? Weltkarte, was haben wir denn da alles? Springvale, Vault 101. Wir könnten ja mal rein theoretisch einmal ein bissel die Gegend erkunden. Für normalerweise müsste ja hier irgendwo Sofern mich mein durchsiebtes Hirn nicht im Stich lässt, da müsste ja irgendwo dieser wunderschöne Supermarkt kommen. Wo ist er denn? Nö, hier haben wir eine Hütte. Ein bissigster Hund. Ja, komm her, Scheißi. Wart einmal, wie steckt sich denn jetzt die Waffen wieder weg? Auf X. Da können wir schleichen. Ich will einmal deinen Antlitz sehen, Latrinerl. So. Also wie du siehst, das ist unser Latrinerl. Ja, ja, also ein richtiges Bauerngör halt. Ja, was machen wir? Was machen wir? Wir werden jetzt mal durch die Welt spazieren. Sie ist ja sehr einladend. Wart einmal. Wenn mich nicht alles täuscht. Genau, dort ist der Supermarkt. Dort möcht ich jetzt hin. Aber wenn mich nicht alles täuscht, müsste da irgendwo Ich hab da grad was gesehen. Oh. Ah, wo war denn das jetzt drinnen? Hilfe. Lesen. Schleichen um einen Punkt erhöht. Jo. Seht ihr den wunderschönen Herrn da unten? Scheiße, der hat nicht viel. Wir haben ein riesiges Problem. Da unten, da watschelt ein Bruderschaftsausgestoßener. Das ist aber nicht der, warte mal, ich speicher da jetzt einmal. Ist es der Bruderschaftsausgestoßene? Na. Wir müssten eigentlich irgendwo da in der Umgebung. Wo? Hey, was ist los? Du kannst wohl kein Blut sehen, was? Einen Enklave-Soldaten sehen. Wenn ich mich recht erinnere. Ergib dich. Oh, Briefkasten leer. Da ist er. Mikrofunktionszelle. 45 Kilo Stimpak. Okay, das hat sich erledigt. Ich glaub, der Bruderschaftshaber hat sich um ihn gekümmert. Auch schön, ja. Oh. Bier.